Das war nur ein weiterer Schritt in seinem Plan. Seht ihr das nicht? Nein, ich sehe das nicht so. Außerdem habe ich das Gefühl, dass ich beschattet werde. Beschattet? Ja, beschattet. Hallo? Wie viel Blut wurde ihr denn entnommen? Alles. Das ist so, als ob alles zu einem großen Plan gehört. Was für ein guter Polizist du auch bist, ist völlig egal. Ich habe meine Tochter verloren. Alles, was du findest, will ich haben. Alles. Kriegst du das nicht immer? Woher zum Teufel soll ich das wissen? Glaubt ihr etwa, ich habe das getan? Ja, glaubt ihr das? Mein Leben lang suche ich nach einer großartigen Stimme. Kannst du singen? Nein. Wenn ich mit dir fertig bin, sprichst du in einem Dialekt, den keiner versteht. Danke. Danke.